Die achte Elegie, Rudolf Kassner, zugeeignet. Mit allen Augen sieht die Kreatur das Offene. Nur unsere Augen sind wie umgekehrt und ganz um sie gestellt, als Fallen, rings um ihren freien Ausgang. Was draußen ist, wir wissen's aus des Tiers Antlitz allein. Denn schon das frühe Kind wenden wir um und zwingen's, dass es Rückwärtsgestaltung sehe, nicht das offene, das im Tiergesicht so tief ist, frei von Tod. Ihn sehen wir allein. Das freie Tier hat seinen Untergang stets hinter sich und vor sich Gott. Und wenn es geht, so geht's in Ewigkeit so wie die Brunnen gehen. Wir haben nie, nicht einen einzigen Tag, den reinen Raum vor uns, in den die Blumen unendlich aufgehen. Immer ist es Welt und niemals nirgends ohne nicht das Reine, Unüberwachte, das man atmet und unendlich weiß und nicht begehrt. Als Kind verliert sich eins im Stillen an dies und wird gerüttelt, oder jener stirbt und ists. Denn nah am Tod sieht man den Tod nicht mehr und starrt hinaus, vielleicht mit großem Tierblick. Liebende, wäre nicht der andere, der die Sicht verstellt, sind nah daran und staunen. Wie aus Versehen ist ihnen aufgetan hinter dem Andern, aber über ihn kommt keiner fort, und wieder wird ihm Welt. Der Schöpfung immer zugewendet, sehen wir nur auf ihr die Spiegelung des Freien, von uns verdunkelt. Oder dass ein Tier, ein Stummes, aufschaut, ruhig durch uns durch. Dieses heißt Schicksal. Gegenüber sein und nichts als das und immer gegenüber. Wäre Bewusstheit unserer Art, in dem sicheren Tier, das uns entgegenzieht in anderer Richtung, riss es uns herum mit seinem Wandel. Doch sein Sein ist ihm unendlich, ungefasst und ohne Blick auf seinen Zustand, rein, so wie sein Ausblick. Und wo wir Zukunft sehen, dort sieht es alles und sich in allem und geheilt für immer. Und doch ist in dem wachsam warmen Tier Gewicht und Sorge einer großen Schwermut, denn ihm auch haftet immer an, was uns oft überwältigt, die Erinnerung als sei schon einmal das wonach man drängt näher gewesen treuer und sein anschluss unendlich zärtlich hier ist alles abstand und dort war's atem nach der ersten heimat ist ihm die zweite zwitterig und windig o seligkeit der kleinen kreatur die immer bleibt im schoße der sie austrug O Glück der Mücke, die noch innen hüpft, selbst wenn sie Hochzeit hat, denn Schoß ist alles. Und sieh die halbe Sicherheit des Vogels, der beinahe beides weiß aus seinem Ursprung, als wär er eine Seele der Etrusker, aus einem Toten, den ein Raum empfing, doch mit der ruhenden Figur als Deckel. Und wie bestürzt ist eins, das fliegen muß und stammt aus einem Schoß. Wie vor sich selbst erschreckt, durchzuckt's die Luft, wie wenn ein Sprung durch eine Tasse geht. So reißt die Spur der Fledermaus durchs Porzellan des Abends. Und wir, Zuschauer, immer überall, dem allen zugewandt, und nie hinaus. Uns überfüllt's. Wir ordnens. Es zerfällt. Wir ordnens wieder und zerfallen selbst. Wer hat uns also umgedreht, Dass wir, was wir auch tun, in jener Haltung sind, Von einem, welcher fortgeht, Wie er auf dem letzten Hügel, der ihm ganz sein Tal noch einmal zeigt, sich wendet, anhält, weilt. So leben wir und nehmen immer Abschied.